kleines Kerlchen, ist sie nicht ein böser Traum, diese Geschichte mit der Schlange und der Vereinbarung und dem Stern? Was wichtig ist, sieht man nicht. Gewiss. Das ist wie mit der Blume. Wenn du eine Blume liebst, die auf einem Stern wohnt, so ist es süß, bei Nacht den Himmel zu betrachten. Alle Sterne sind voll Blumen. Gewiss. Das ist wie mit dem Wasser. Was du mir zu trinken gabst, war wie Musik. Die Winde und das Seil. Du erinnerst dich, es war gut. Gewiss. Du wirst in der Nacht die Sterne anschauen. Mein Stern wird für dich einer der Sterne sein. Dann wirst du alle Sterne gern anschauen. Alle werden sie deine Freunde sein. Und dann werde ich dir ein Geschenk machen. Er lachte noch. Ach, kleines Kerlchen, ich höre dieses Lachen so gern. Gerade das wird mein Geschenk sein. Du wirst Sterne haben, wie sie niemand hat. Was willst du sagen? Wenn du bei Nacht den Himmel anschaust, wird es dir sein, als lachten alle Sterne. Weil ich auf einem von ihnen wohne, weil ich auf einem von ihnen lache. Du allein wirst Sterne haben, die lachen können. Und deine Freunde werden sehr erstaunt sein, wenn sie sehen, dass du den Himmel anblickst und lachst. Und du wirst ihnen sagen, ja, die Sterne, die bringen mich immer zum Lachen. Und sie werden dich für verrückt halten. Und ich werde dir einen hübschen Streich gespielt haben. Es wird sein, als hätte ich dir statt der Sterne eine Menge kleiner Schellen geschenkt, die lachen können. Diese Nacht, weißt du, komm nicht. Ich werde dich nicht verlassen. Es wird so aussehen, als wäre ich krank. Ein bisschen, als stürbe ich. Das ist so. Komm nicht das anschauen. Ich werde dich nicht verlassen. Ich sage dir das auch wegen der Schlange. Sie darf dich nicht beißen. Ich werde dich nicht verlassen. Richtig. Sie haben für den zweiten Biss kein Gift mehr. Ich habe es nicht gesehen, wie er sich in der Nacht auf den Weg machte. Er war lautlos entwischt. Als es mir gelang, ihn einzuholen, marschierte er mit raschem, entschlossenem Schritt dahin. Ah, du bist da. Du hast nicht recht getan. Es wird dir Schmerzen bereiten. Es wird aussehen, als wäre ich tot, und das wird nicht wahr sein. Ich schwieg. Du verstehst. Es ist zu weit. Ich kann diesen Leib da nicht mitnehmen. Er ist zu schwer. Ich schwieg. Aber er wird da liegen wie eine alte, verlassene Hülle. Man soll nicht traurig sein um solch alte Hüllen. Ich schwieg. Weißt du, auch ich werde die Sterne anschauen.